वंदे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्किपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्णभक्तिपदे देवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपात्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पुनतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरजित किमपि गपवधूष्वदर्शि पूर्णानुरागर ससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा किमां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबुदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजस्य वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ते हृदय संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। श्रुतिम अपरे श्रुतिम इतरे भारतम अन्ये भजन्तु भवभीतः।
ahamiya nandam bande yasyalinde parabrahma. Srutim apare, sritim itare, bharatam anne bhajantu bhavabhitaha. Ahamiya nandam bande yasyalinde parabrahma. Gauriya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, Jagadguru told, more or less we all are contaminated by Mayavad Jagadguru sagt, dass wir mehr oder weniger, wir sind alle kontaminiert Gauriya mit Goshtipati, Sri Srila Mayavad, Bhakti Siddhanta mit Saraswati dem Goswami Konzept von der Mayavad-Philosophie. Jagadguru told, more or less Mehr oder weniger, sagt er, sind wir alle kontaminiert Mayavad durch Vichar. das Mayavad-Vichar, die Lehren von Mayavad-Philosophie. The basic thing of Weil die Mayavad Basis Vichar von der Mayavad-Philosophie ist, is that they cannot believe dass sie keinen Glauben Supreme haben Lord, im His höchsten eternal Herrn, existence. in seine They ewige cannot Existenz. believe Mayavad ist Glauben auch nicht in The seiner Form enormous power of Harinam, und die complete Kraft power. von Harinam, they cannot Harinam, believe. was für eine They enorme cannot Kraft believe Harinam in hat. Gurudev, Die Vaishnava, haben auch they keinen cannot Glauben believe. wirklich They in don't Guru believe und in Vaishnava. That is called actually basic Mayavad. So, das ist die Basis von der If we search Mayavad-Philosophie. our heart, Also wenn wir uns we mal can Herz see wirklich durchsuchen, really dann so. finden wir das alles vor, We dass should wir not nicht be wirklich angry Glauben by haben in hearing Guru this und word. Vaishnava. Wir haben keinen More or Glauben less, in den we heiligen all Namen. contaminated by Wir haben some keinen Mayavad Glauben Vichar. wirklich in Bhagavan, sein heiligen And Ort. Mayavad Vichar can come countless way in our life. So, die In Mayavad the kann sich form eben of einschleichen morality, in verschiedenste in the form of Wege, justice, in der Form von in the form of Moralität honesty, auch, oder even von in the form of Ehrlichkeit, vairagya, detachment. sogar in der Mayavad Form can von Askese und Entsagung. You cannot reach up to that point, what I mean to say. Inconceivable. If 1 year I can go on speaking on these topics, how different Sogar würde ich way mal sagen, er kann ein ganzes Mayavad Jahr can über come inside Mayavad-Philosophie your heart to sprechen, attack you, wie sich die to- einschleicht in unser Herz und wie sie develop uns your ständig disbelief attackiert in Bhagavan, Guru, Vaishnava. und unseren Glauben in Guru und Vaishnava schwächt. Even after sitting in big helem, big honorable chair, still contaminated with Maya. Nobody can Es gibt erase. Leute, die was sogar im Vyasasan sitzen, aber auch von Mayavad kontaminiert Big sein. problem. Yesterday I was speaking, Gestern Baba hat er darüber speaking so gesprochen, long, Prabhupada sagt, Baba speaking so long as Mayavad Bija prevailing in our whole world, we cannot get result. Perfect solange result Mayavad of preaching. Vichar Shuddha auf der Bhakti. Welt That is the main problem. zu sehen ist, da ist das Predigen von Shuddha Bhakti relativ Srila schwierig. Bhaktivinoda Thakur, Ist nicht möglich. one day, going to take small boy, Srila Bimala Bhaktivinoda Prasad, Thakur hat einen kleinen One Jungen, day, Bimala Prasad, einmal Srila mitgenommen. Sachidananda Bhaktivinoda Thakur, taking small boy, Bimala Prasad, with him, come on, Er we hat can gesagt, go geh mit, to see one sadhu. wir gehen jetzt und Joking. nehmen Darshan von einem Sadhu. Because sadhu is big thing. Bhaktivinoda Thakur hat nicht gesagt Sadhu, Sadhu, we weil cannot Sadhu say ist wirklich was Goswami, Großes, Sadhu was is Goswami, not a Sadhu, matter of das sind ganz hohe Bhaktivinoda Titel. was saying, come on with me, we can see. Also Bhaktivinoda Thakur sagt, oh, jetzt sagt er He is was, geh going mit. to North Calcutta. Und dann sind sie North Calcutta, one nach Kalkutta so-called gegangen, famous sadhu. im Norden. It's not actually Und dieser sadhu. sogenannte As per the definition of sadhu, berühmter we cannot say sadhu. Sadhu, aber es ist people nicht wirklich speaking ein Sadhu. we Die also Leute speaking sagen, es ist ein okay. Sadhu, aber They are Bhaktivinoda Thakur going, so North Bhaktivinoda Calcutta, Thakur ist dorthin gegangen, near Dakshineshwar. They are in der going, Nähe vom so many Dakshineshvara. people, thousands of people Und gathered Tausende there. von Leuten sind auch Bhaktivinoda dort. Thakur somehow managed to go Und inside. Bhaktivinoda Thakur hat es And that sadhu geschafft, speaking, reinzukommen. that Und sadhu der speaking, Sadhu hat dann I cannot gesagt, touch coin. I cannot er touch sagt, er kann I nicht cannot touch coin, money. Geld My body berühren. burning. My body burning. Speaking. dann brennt sein Bhaktivinoda Körper. smiling. Und Bhaktivinoda Thakur lacht. Because foolish people, they have no idea. Dumme Leute, die haben keine Bhaktivinoda Idee, aber speaking, Bhaktivinoda Thakur hat gelacht, wo er das gehört hat. preaching that so-called sadhu, Alle he is predigen sie developing nämlich, the oh, der Advaita, Sadhu, der you know, tattva.
Follow. Advaita Tattva. Der Sadhu, der hat er If wirklich at all he is als going to develop Advaita Advaita Tattva, Tattva hat er there is no realisiert. dual conception, So kein then money duales should Konzept be herrscht mehr vor. same with Brahma. Whatever Sondern it has, Geld this is Brahma. This my body Brahma, everybody Brahma. ist dann auch eins Bhaktivinoda is smiling. mit allem, weil es nur mehr eine Foolish Substanz people, gibt. idiot Alles people ist running Bhagavan this und Bhaktivinoda Thakur hat gelacht. Everybody is singing, he is Advaita Siddhi. Brahmavadi, Everybody, was Advaita when you Siddhi speak, hat, he is developing, he is getting er sieht dann Advaita keine Siddhi. Verschiedenheiten, nochmal, weil alles eins But ist. Advaita Mayavadi-Konzept ist, there dass is alles no eins dual ist. conception. I cannot Und find there keine is no man, Dualität, there so is der kann ja man. nicht sagen, dass er dann das Geld nicht angreifen I kann. cannot find any Das ist schon ein enemy Riesenfehler, or was er friend gemacht or hat. foe. Aber die Advaita normalen Tattva. Leute kann man No betrügen dual durch das. conception, only one. Sarvam Khaludam Brahma. Follow. Whole world, all idiot people, they are going to pursue their lotus feet. They are going to oil. They are known as sadhu in the whole world. So in der What kind ganzen of Welt, treatment I solche can Leute do, sind we bekannt can als give for them. Sadhus. What kind of medicine we can So was für arrange for them. Medizin kann man denen Those are geben. no basic idea. Die Told me. haben keine Basis, In the name kein Basisverständnis. So im Bhagavad Namen Seva, von Bhagavad They are not Seva, doing Bhagavad Seva. They are Kormi, das material. sind wirkliche Karmis, materielle Leute. Maybe they are opening In der hospitals, Dress giving oder die medicine. eröffnen That is Krankenhäuser Kormi, with und Kormi conception. verteilen Medizin, aber With das some ist alles Kormi conception they are ein Konzept von not with Karma. Bhakti. Karmisches Konzept haben die dahinter, nicht mit Bhakti. There was great problem in the life of Bharat Maharaj. So auch Try in to dem understand. Leben von Bharadwaj In hat your es ein life, großes this kind of Problem gegeben. situation coming, you can try to save yourself. If you are going to depose So, wir it müssen all das in your verstehen. Harikatha, in your memory. Wenn wir Otherwise you can wirklich forget. Be die careful. Harikata sammeln in unserem Geist, der kann In uns Srimad schützen in Bhagavatam alle we find, Umstände. we can Im come Srimad to the point Bhagavatam again finden wir auch to vor, discuss in details. Bharat Maharaj dass Bharat is Maharaj, doing das ist das bhajan. Beispiel geben. Come Bharat on, he was Maharaj a hat auch great king. Bhajan gemacht, ist ein großer König. He was a great king. He is going to leave everything. Er hat alles Queen, aufgegeben. all this kind of great treasure, everything. All kingdom, all everything. Er hat sein Königreich aufgegeben, die People ganzen can, Prinzessinnen dort. people can try to leave everything, but cannot leave pratishtha. So, Leute können viel aufgeben, aber das Pratishta, das ist der letzte Kick, das können die meisten nicht aufgeben. After that, going to forest. To Und do nachdem anything, ist Bharat in very den Wald nice. gegangen und He's going hat to sich gedacht, forest jetzt macht er dort With Bhajan. the conception, Oder das Königsreich verlassen determination, hat. I can do bhajan. Okay. He is doing bhajan. It is Nepal state. There is one So er war dort, Gandaki Nodi, das one ist river, der very Fluss famous Gandaki, Gandaki ein bekannter river Fluss is very in famous. Nepal, We say Kali Gandaki. We Kaligandaki. can go to Muktinath. In Nepal we also go So man kann long nach distance in Muktinath Himalaya. gehen, There will eine be lange Muktinath. Distanz in Very Himalaya-Gebirge. rare people can Nur reach ganz that wenige place. Leute gehen All dorthin. ice and everything. Das ist alles And schneebedeckt in Kali und Gandaki, Eis. Bhagavan in Kali Gandaki river, Bhagavan going to make himself mean? Bhagavan Im purposely Kaliganda-Fluss, going to make dort Shalgram Sila. Shalgram is Bhagavan. erscheinen die So I Shalagram speak Shilas. this So way. Shalagram Shila ist Krishna selber. Bhagavan going to make Bhagavan. Shalgram. In Kali Bhagavan Gandaki, there is very special thing in Bhagavatam. erscheint dann in der Form, dort in dem Fluss in der Form von Shilas. It's not element, it's like lizard, not lizard, big animal, small. Like crocodile or lizard you can say, they have very fine teeth. They are going to cut all stone automatically and So da gibt es so Fische when oder so the Art von stone rolling Krokodile, in the water, so halbe it is very Mischung. smooth and it's very salgram. Und die beißen For the benefit of whole die world, Steine und nachher going to das offer Wasser, us Salgram es Sila. gibt solche Wirbel That und nachher Kaliganda. wird es abgerundet There und in das sind dann one solche very Shilas. nice place, Balaji Maharaj doing bhajan, he is making improvement in bhajan. His bhajan is So Gyanmar Bharat bhajan, Raj, Gyanmar. der In the way ist of tot Gyanmar. und geht seinem Bhajan nach. He is Er developing folgt dem himself Pfad von Gyanmar. and very early in the morning Geht going am to take Morgen, bath in steht er Kali auf, Gandaki, nimmt ein Bad very in dem pure Fluss, river.
and in dem doing reinen chant, Fluss und Anik, chantet dann everything, seine facing Anik, seine Gayatri-Mantras. everything, Er every day schaut doing, auf die usually Sonne, das macht er doing jeden Tag. archan, everything doing. Archan One macht day, all on er. a sudden, he is Und doing eines Tages, his japa Anik in the wo er river. seinem Suddenly Anik-Gebet here, nachgeht, one dann hört lion, er einen Löwen oder einen Tiger. sound. And suddenly he open eyes and see, Und dann sieht he er, could see one sea deer, dass dort She ein was Reh drinking angefallen water. wird von By einem chance hearing the sound Löwen. of lion, So, das jumping Reh into hat water. dort getrunken und There was no wo sie alternative. Backside lion. oder das And Kind outside von dem Reh water. hat Still it is getrunken better to jump into und wo sie das water. Geräusch vom das She Brüllen took gehört hat decision, vom jump into Löwen, water. ist es ins Wasser gesprungen. Immediately after jumping, she is going to give birth to one baby. And she Oder died, sorry, eine heart Mutter failure. war das, die Because ist dort deer is reingesprungen very ins soft, Wasser und die ist dort, deer is very soft, anything hat sie happen. dann auch ihr Baby zur Welt gebracht. Then the Weil das Baby, going away sie in hat the einen current of Herzinfarkt water. gekriegt, aber das Baby ist raus. Immediately, Und das that Baby ist Bharat Maharaj weggeschwemmt watching, worden. what is this? The baby going to die. It is my Und duty Bharat to Raj save hat the jetzt baby. gesehen, oh, das Immediately Baby, das wird swim sterben. and go and catch the So, baby dann and ist er bring. rein in das Wasser und hat es rausgeholt. Then he has his responsibility. Und jetzt hat er There is no Verantwortung, mother milk. Has to arrange Muttermilch everything. und alles. This way, Die Mutter ist nicht mehr gradually, da. So. he become habituated with the baby and Und playing. langsam, von And Tag when auf he Tag collect auf Tag, hat er fruits and flowers, dann mehr und fruits mehr and Anhaftung flowers, zu dem Reh this gekriegt, way he get weil er alles habituated. organisiert hat, er hat sich um das He gekümmert, er make hat a es gefüttert relationship und so with weiter. Und die Beziehung hat angefangen zu small wachsen. baby deer. Gradually he is going to lose all his bhajan. When he is going to do meditate, the baby coming and pushing him. Schlussendlich Come, play with me. ist sein Bhajan This mehr way. und mehr gestört, weil das So Reh, gradually he's going to er lose all sitzt his in bhajan. Meditation, aber dann kommt das Finally Reh, dann going stört to es ihn und er kann nicht mehr die, meditieren. So, because schlussendlich the baby was vernachlässigt er mehr und mehr seine So due to devotionalen oder a strong feeling of separation, he is going yogischen to feel Praktiken very oder restless. Meditation und Gebete. Finally, he is going to leave body with the thinking of that dear baby. Und schlussendlich, weil er war schon älter, Jang jang bhaopi saranam hat er bhavam tajatyanti die Welt kalivaram. verlassen, You know the slogan. aber mit den Gedanken, mit Whenever dem, you are going to think, mit concentrate dem, something, whenever dass you er are an going das to Reh concentrate gedacht on hat. something, Und nachher and that time by in der chance you are Bhagavad going Gita to ist leave body, beschrieben, dass you an will das, have to was du take birth denkst am from Ende des Lebens, die Form, in der wir wieder geboren werden. is living body. Very fast improvement in bhajan. This kind So, of er hat einen attachment guten and Fortschritt attachment gehabt always im going to Bhajan, aber dann put us in hat problem. sich Maya, die illusionierende Energie, eben so True angeschlichen yogi, mit dem Reh. true yogi. So, da muss man True sich yogi eben means extrem aufpassen. from Es ist nicht, Bengal. From Bengal, es schaut jetzt moralisch gut aus, dass man dem 24 Parganas. Reh hilft, aber schlussendlich hat er sein Bhajan vernachlässigt und schlussendlich hat er sogar als Reh geboren werden müssen. friend, one and two Weil er boys, so sehr an they are das gedacht friend hat. of each other. They are going in Himalaya. Ultimately, they meet. They are going to do bhajan. Finally, they meet with one yogi. Also da gibt es auch zwei Successful Leute, die yogi sind means ins in their Himalaya-Gebirge success. gegangen, um dort Bhajan zu That machen. Die they haben are dort going einen to Yogi meet, getroffen. they are going to make, they are going to take shelter of that yogi. Follow? They are learning yoga. Und sie lernen Yoga vor dem Gradually they are learning yoga. Sadhu. One by one by one. Gradually learning yoga. One friend making improvement very quickly. So einer von ihnen macht Where schnell is the einen other Fortschritt friend? und der andere nicht wirklich. What happens, you don't know. One friend Er looking weiß nicht warum. very Der andere, der, nice kann, as per Gurudev instruction, doing yoga success. der macht But das, another Anweisungen nach Then someday das, was Gurudev der Guru speaking, sagt. Und eines Tages sagt you dann der can Guru go zu ihm, back to your home. dass er There zurückgehen you soll have some attraction. You can search out your mind. You can search out nach your Hause. mind. Er I soll don't nach like to Hause speak. gehen, Go- zurück. Speaking, I don't like to speak clearly, but you go back to your home. I think Er will you have nicht some sich klar attraction. ausdrücken, aber er denkt sich, du hast Then eine he gewisse go back to Anziehung home. He dort zu Hause. Und dann really ist er had nach a Hause sharp gegangen attraction und er for hat a wirklich widow eine lady. Anziehung zu einer Not there, jungen not Frau boy, gehabt. they're going, young age they're going. And not their small boy, young age going.
then he's going to solve the problem there. After that, coming back again to Und er hat das Gurudev, Problem I'm jetzt doing gelöst und bhajan. ist dann zurück Then after zum that, Gurudev. Und he is coming nachdem, late. Maybe 1-2 years already gone. vielleicht nach ein, He is 2 doing Jahren bhajan. später ist er He gekommen. is when coming, solving all problem. He is making rapid improvement. So, dann He hat is going er to exceed his way. einen schnellen Fortschritt Very gemacht rapid. und hat sogar So seinen Freund attraction will überholt. pass. Now Maya, what I mean to say, that So, das Bharat ist Maharaj, Anziehung und he eben was feeling attraction for Ablehnung. Das ist die Dualität. He is Die doing müssen wir Gyanmarg überwinden. Bhajan. Gyanmarg Bhajan means you should feel everything Brahma. So Gyanmarg bedeutet, Gyanmishra Bhakti, Bharat he was Raj not hat that way, he was Gyanmarg not ausgeführt. doing. Das Yes, bedeutet, and Bhakti is something mixed with Bhakti. Then Mayavadi, Gyanmarg they are no ein devoid of bisschen Bhakti. gemischt mit But Bhakti. Die Bharat Mayavadis Maharaj's haben Bhajan, kein Bhakti. he was Aber Gyan Bharat Mishra Bhakti, mixed with war Bhakti. Gyanmishra Bhakta. Yes, principal Gyan, but mixed with Bhakti. So he was Das doing ist Archana Gyan, everything. aber vermischt mit This will lose Bhakti. Bhajan. So actually, common people, they have no idea. They are Also die running. normalen Leute So Bhaktivinoda wissen speaking, nichts still today, Bescheid, die haben keine he has Idee. dual conception. Everybody speaking is Advaita Siddhi. How Advaita Siddhi? If Advaita Siddhi is there, So der Sadhu, money, der hat I auch ein cannot see any duelles money. Konzept noch immer I gehabt. cannot see any money. Weil eben Of course. Geld, One day I told you, Santa Goswami Maharaj, I told one Mayavadi Vedanti, in the open so auch, Shabha. er hat schon einmal erzählt, dass One Shanta function was Maharaj, going Kumar on. Shanta Maharaj, He invited, many sadhu was invited. Then Santa Goswami Maharaj sitting. der ist And auch that in Mayavadi so einer Versammlung professor gewesen und is der also Professor sitting. Amayavadi, He was der hat dort auch allowed to gesprochen. speak something. There was some assembly, sabha. That Mayavadi professor speaking all about Mayavad. Und der Professor hat alles über Mayavad-Philosophie Sarvam erklärt. Khaludam Brahma, Sarvam nothing Kalvidam there, Brahma. all everything. Es ist nichts, Brahma nur is Brahma there. existiert. This Die phenomenal Welt, world das all ist false, nothing alles is like falsch, dream. es ist wie ein Traum. And after that, all, he finished, then Santa Goswami Maharaj started speaking. Und nachher, nachdem er fertig war, hat Kumar Shanta Goswami Maharaj auch Sarvam gesprochen. Khaludam Brahma. Und er hat gesagt, Everything is Sarva Brahma. Kalvidam Brahma. Okay. Then you are also Brahma? Bist du I auch am also Brahma? Ja, ich Yes. bin auch Brahma. Then Und er Santa sagt Goswami ja. going Und to Shanta take the Goswami stick. nimmt sein Danda It is one kind of und acting. will damit schlagen. Er täuscht es nur vor. Und dann ist er sofort aufgekupft, der andere, und ist weggelaufen. Oh, du willst mich schlagen. Und nachher hat er zu ihm gesagt, oh, du fühlst doch, Sarva Kalvidam Brahma, dass alles Brahma ist, dass alles eins ist. So kann Brahma Angst haben, hat Brahma Angst, du hast ein duelles Konzept. All Sabha started Und laughing. alle haben sie lachen angefangen in der Versammlung. One stick is handstick. Und Kumar Shanta Goswami hat nur so vorgetäuscht, aber dann ist er sofort, hat sich zuckt und ist zugegangen, hey, hey, was tust du da, willst du mich schlagen? So why you are Aber going to Sarva fear? Kalvidam Brahma ist If there eins, is so a wenn dual alles, conception, wenn then alle you can nur fear. in If einem there is no dualen dual Konzept conception, there is no question of fear. kann Angst existieren. Because in Bhagavatam we In know, Einheit gibt es das nicht. Bayam Ditya Tvitivishan oder Vinimishata Shat, Asat. We know Ishatta Bidaryasa. Bhayam, Ditya if your dual conception, attention, then the So question wenn of fear. deine Aufmerksamkeit auf Dualität gerichtet ist, dann musst du Bhai, Fear, also Angst hast No dann. question of fear. Aber wenn deine Lotusfüße, wenn du immer mit den Gedanken bist auf Guru und Vaishnava, nachher bist du frei von Angst. So Vaishnavas, die haben keine Angst They're mehr. going to ignore Guru Vaishnava. They're going to insult Guru Vaishnava. I should go away from that place. But still I am sitting like, like Stalin, still man. I'm going to speak Harikatha. Because I have no dual conception. They can try to ignore, they can try to insult by the advice of some acharya. They can do. I don't fear. Because I need to speak Harikatha for my own benefit. So no dual conception was there. So I cannot fear. I don't need any patishtha, no money. How I can fear? I can fear. I can feel sigh if I have any dual conception. So wenn du ein duales Konzept hast, dann fühlst du dich schüchtern, dann hast du Angst. If you talk one time, So der you can Prediger, lose der bhajan, I muss cannot protect you. I cannot take frei responsibility. sein von der When you Dualität. say
They are duplicate, they are going to cheat public, they are Mayavadi. Somehow, you are going to give honor to them, I have no objection, but I cannot protect you. You can lose all your bhajan. One fraction of second, if you mix with one Mayavadi, So, wenn du Gemeinschaft hast mit I Mayavadis, cannot protect. Not possible. kann es sofort vorbei sein mit So, einer Bhaktivinoda was Bhakti. speaking, whole world Du kannst going alles to verlieren, so du sollst keine Gemeinschaft haben mit Mayavadis. in Shankar Sampradaya also. Die So ganze many Leute, die ganze Mayavad Welt sagt can come in der Shankar here Sampradaya. in this case, So in the Mayavadi way kann of, in der Form in the way kommen of von, detachment. I cannot touch money. Oh, don't eat. My body burning. What is this? so wenn der Herr Sadhu, der hat gesagt, oh, er kann kein Geld angreifen, er kann kein Geld angreifen, da brennt sein ganzer Körper, sein Körper wird heiß und I can say Bhaktivinoda Thakur detachment. das ist alles falsche Entsagung. Bhaktivinoda Thakur hat Yukta Vairagya, Srinivasacharya hat Yukta Vairagya, hat wirkliche Entsagung. Aber das ist alles falsch, was dort, aber die normalen Leute können das nicht erkennen. Sie sind so dumm, die verehren dann die Person. Obwohl solche Fehler, Mayavad kann im kommen in der Form von Entsagung und in der Form von Moralität und so weiter. So mit dem Vers, was er angefangen hat, ist ein wichtiger Vers. Raghupati Upadhyay, because Madhavendra Prabhupada is the main pillar in our Gauriya Bhajan. der hat die Barmherzigkeit von Madhavendra Puri. Madhavendra Puri ist unsere wie eine Hauptsäule im Gaudiya Bhajan. Inconceivable how lucky we are. We are going to get the opportunity to stay in Dham. Where this Gauranga Mahaprabhu. Wir haben die Möglichkeit, im Dham, in Navadvip Dham zu sein. Aber doch, wir machen keinen Fortschritt. Wie ist das möglich? Alle Staubpartikel in dem Dham. Ein Staubpartikel ist so wertvoll, dass Brahma Shankar die alle auf seinen Kopf geben wollen. Our Prabodhananda Saraswati speaking, this Navadvip Dham is more and more and more than So Vrindavan Dham. Prabodhananda Saraswati sagt, dass Navadvip Dham ist mehr als wie Vrindavan. Wir wissen, Vrindavan und Navadvip ist It is a part dasselbe. of Golok. Golok is Golok. Part of Golok, Golok. Das ist ein Teil von Golok. So important. Prabodhananda Ganz Saraswati wichtig. writing in Dham Mahima, glorification of Navadvip Dham. So in Navadvip Dham. der Glorifikation zum Navadvip Dham, dort beschreibt Prabodhananda Saraswati, unser Prabodhananda Saraswati, die ganzen, den Navadvip Dham. So Prabodhananda Saraswati selber war niemals in Navadvip Dham physisch. Aber er schreibt über Navadvip Shataka. Navadvip He Shataka. never came in Navadvip. Aha, you should put question now. He never came in Navadvip. How it is possible for him to... Oh, Navadvip is not such a thing. You can see with your eyes and ears. So Navadvip ist nicht was du sehen kannst mit deinen Augen oder mit deinen Sinnen. Es ist transzendental, erscheint es Strange. in seinem Herzen. Never in his So whole Rup life Gosai ist auch went to niemals Vrindavan. nach Vrindavan gegangen. Sharup Gosai in his whole life never went to Vrindavan. He went up to Varanasi. Er ist You see, bis nach from Varanasi ist er gegangen, aber Vrindavan is not too far. Varanasi und You Vrindavan know, wären therefore, nicht so weit 5 hours entfernt. to go. I also went somewhere Vielleicht from 5 Navadvip, Stunden. Allahabad I went, Varanasi is long before. Now, no time, nothing. 5 minutes I cannot waste. No. And no desire to go travel here. No, I have no desire. I don't know why. I have no desire. Only I like to close my eyes and stay peacefully. Yes. I never feel you can lock me inside room. I cannot stay. Make me free. Automatically. Yeah. So, Sarup Gosai never came in, never went to Vrindavan Dham in his So whole Rup life. Gosai He ist is niemals nach writing Vrindavan all gegangen, aber er glories of schreibt Navadvip. alles über den Ruhm von Vrindavan. So you should believe. You should believe So wir that müssen with these Glauben naked haben, dass eyes, mit den nackten we can Augen, only mit den see materiellen man, Augen, kann man nur woman,
Exkremente, Blut, Fleisch, Urin und so weiter sehen, aber nichts anderes. So, wir müssen spirituelle Augen entwickeln durch unser Bhajan. Otherwise not. So you see, why I speak this way? Because the So, sloka started warum with hat er das jetzt alles besprochen? Raghupati Denn Upadhyaya. was er angefangen hat, ist gesprochen von Raghupati In Upadhyaya. Sanskrit. What speaking? So, was hat er dort gesagt? Shrutim apare Shrutim sritim apare, itare Shrutim bharatam idare, anye bhajantu paradem anye bhajantu pavavitaha. ahamiya nandam mande yasalinde parabrahma. You see how strong belief unto the lotus feet of Krishna. Da That is sieht why man I in den compared this Vairus statement I want to do. den starken You Glauben try an to Krishna. understand who So, caused this sloka, er who wollte is speaking this sloka, Raghupati, what a great devotee, what kind of great belief, what kind of great belief he has unto the lotus feet of Krishna and Nanda Maharaj, Yashoda Ma, Vrindavan, the house. so was für einen großen Glauben er hat an Krishna, Vrindavan, Yashoda, Nanda und That's so why weiter. he compared himself. What is the meaning? So, was ist die Raghupati Bedeutung Upadhyaya von dem speaking, Vers? Raghupati Upadhyaya smiling in front of Mahaprabhu, speaking, Raghupati Prabhu, lacht und sagt von Mahaprabhu, somebody to get delivered from this material torture, somebody to get free from this material torture, somebody going to read. so manche lesen die Schriften, die Vedas, um sich zu befreien von der Welt. And somebody can take trouble to go through Sriti. Und Sriti meaning manche lesen die, Shruti and Sriti. da gibt es Shruti und Smriti. Sriti. Shruti means Veda and Sriti Shruti means sind die coming Vedas from und Smriti lotus sind mouth das, of was you devotees. von den reinen Devotees kommt, von den Gottgeweihten. Manusangita. Manu Samhita, So many Sriti, Brahma countless Samhita, Sriti. so viele Shruti. Smriti. Countless Sriti there. Sriti means coming from the lotus mouth of Guru Vaishnava. Sanat Kumar Sanghita. Sanat Kumar Sanat Kumar Sanghita Samhita. means Sriti. Sanghita means Samhita bedeutet Garga Sanghita. Garga some coming. Samhita. Manu Sanghita. Manu All Samhita. coming. Sriti. So, das fällt alles in die Kategorie von Smriti. Feeling mixed. Das ist ein direktes Gefühl und das schreiben das auf. Somebody going to follow So manche Shruti, folgen den Veda. Shrutis, den Somebody Vedas. going to follow Sriti to cross over this material ocean. To get free of material torture. Well, they can do. And whereas the other group, they are going to follow Mahabharata. Bharatam Anya. I told you, Bharat means Mahabharata. Yeah, this Siddhanta, without asking, you cannot do anything. Even you cannot read any book without asking. Because your responsibility is lying with Gurudev, total. Gurudev can remote control. If you, the moment you feel I am free, bas. So der Moment, wo ein Vaishnava denkt, dass er frei ist, If you have that kind of submission, you can get success, otherwise not. dann wird man keinen Erfolg haben. So, man muss immer unter Kontrolle sein. Alles dein Schauen, dein Sprechen, alles was du machst, muss unter Kontrolle sein von Guru und Vaishnava. Then you can come with success. Otherwise not. Anybody can cheat you, but I cannot cheat you. There is the way of success. So Mahabharata, somebody can read, some group can speak, some group can take trouble to go through Mahabharata, let them go. But Raghupati Upadhyaya speaking, I myself like to go to So worship Raghupati Upadhyaya the sagt, lotus feet of okay, Nanda manche können Maharaj. Veden lesen, manche können das Mahabharat lesen, aber er sagt, er verehrt die Lotusfüße von Nanda Maharaj, weil in seinem Hof dort spielt Nanda und Krishna, Bharat Parakileshwara, der krabbelt dort. Was so clever, you see. Let them read Mahabharata, let them do. Der sagt, okay, lass sie lesen, die Vedas, lass sie lesen, das Mahabharat. Er ist interessiert, die Lotusfüße von Nanda Maharaj zu bekommen, weil er weiß, wenn er die Lotusfüße von Nanda Maharaj bekommt, nachher ist Krishna gebunden, dass er
muss Krishna Ahamyanandam kennen. Mande Jashalinda Parabrahma. Because Parat Parakrishwar, Parabrahma, Parat Parakrishwar, Bhagavan Krishna, going to crawl in the veranda. So, weil Krishna, der höchste Herr, der krabbelt dort in dem Hof von Nanda It Maharaj. is the easiest procedure. Why should I take trouble to? It is the easiest procedure. I can go and catch the lotus feet of Nanda Maharaj. Automatically Krishna is bound to come. My Guru Padma used to give one example. We are foolish, na? We are foolish. Guru Padma used to give one example. What So example? Gurudev, weil My wir dumm son, sein, hat ein Beispiel gegeben. you are taking trouble so much. Er hat gesagt, You cannot see, you are oh, blind, you cannot see the easiest way. du kannst to nicht get sehen den Kripa, einfachsten Bhagavan and Weg, Guru. um Barmherzigkeit zu bekommen von Guru und Vaishnava. But Was you ist can es? remember Oh, one erinnere dich sloka, daran. By Shankar Bhagavan to Parvati. Da ist ein Vers von Shankar Bhagavan zu Parvati. Shankar Bhagavan going to Parvati. Then among all bhajan, Das von all dem Bhajan Vishnu bhajan is top. ist Vishnu das Höchste. Tasmat Vishnu parataram bhajan. devi todiyanam samarchanam. Shankar Bhagavan speaking to Parvati. So Shankar Bhagavan sagt so, Among all Parvati, bhajan, Vishnu bhajan is topmost. But it is more important to worship the lotus feet of Vaishnava. so, es ist geschrieben, ob Vishnu soll verehrt werden, aber größer ist, no, oder was dich schneller voranbringt, ist, den Lotusfüßen von den Vaishnavas zu dienen. What Shankar Bhagavan speaking? Aradhananam sarvesham Vishnu Vishnu Aradhanam Aradhanam Param. Aradhananam sarvesham Vishnu Aradhanam param. Tasmat parataram devi todiyanam samarchanam. Shankar Bhagavan speaks. Because if you worship Guru Vaishnava, Bhagavan is bound Wenn to du come. Guru und Vaishnava verehrst, dann ist Bhagavan gebunden zu kommen. Bhagavan ist so weit weg, Gott ist so weit weg, Krishna ist so clever, er versteckt sich ständig. Aber wenn du eine Verbindung aufbauen kannst mit den Vaishnavas, mit Prabhupada, Bhaktivinoda Thakur und anderen Acharyas, dann, wenn du bei ihnen festhaltest, nachher kannst du Krishna erreichen. So sei Gurudev hat zu ihm gesagt, zum Babaji Maharaj, oh, mein Sohn, du hast gesehen, die Kuhhirtenjungen, die gehen immer auf die Weide und die spielen dort in die Wälder mit den Kühen, Krishna auch. Gomata, if you pull Gomata, cannot come. So, wenn du zum Beispiel die Kuh Healthy, na? You how much power you have. ziehst, das ist dann nicht möglich. Come, we can go. Cannot come. So, du It's kannst die between Kuh grass. versuchen zu bewegen, aber es ist nicht Take the möglich. baby, I'm in the So, eine car, Kuh kannst du and nicht take it bewegen, back and es ist nicht so run, einfach the baby selber. can come. Aber Mother wenn can du come. das Guru Maharaj Baby is von der You Kuh need not take trouble to pull the rope. bringst, nachher Automatically. kommt die Kuh You alleine. just take the car, So, du musst nicht an you dem land Seil ziehen and und die show Kuh mother zu dir I'm ziehen. going with Du the- musst ihr einfach zeigen, das Kälbchen von ihr und musst dann weggehen. Dann folgt sie automatisch. So, das ist der You Prozess. are doing so many things, but cannot. Some day ago I was speaking about Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj enjoying full kripa. So, Prahlad Maharaj ist auch ein Beispiel. Der hat die Barmherzigkeit bekommen von Narad Prahlad Maharaj. Maharaj, Dhruva Maharaj. Both of them enjoying kripa. Both of them Beide auf enjoying den, kripa. auch Dhruva Maharaj, Maharaj. Special kripa there. If at all there is any desire, any misconception, you will have to approach Guru Vaishnava pure. They can solve your problem. If at all there is attraction for anything, like I told Dhruva Maharaj, you will have to solve the problem. Otherwise you cannot go ahead. First of all, you have to solve the problem. Dhruva Maharaj case was very special case. So, Dhruva Maharaj war ein Dhruva spezieller Maharaj Fall. case was very special case. Very special case. I speak of this kind of evidence you cannot get. Because if you have any desire inside your heart, Wenn du nämlich you einen cannot Wunsch get im Bhagavan. Herz hast, It is written. dann kannst du auch nicht But Bhagavan Dhruva bekommen. Maharaj's case was very special case. Why I So, say? Dhruva Maharajs Fall
war ein spezieller Fall. Was war das? He was feeling anxiety, tension. Er hat nämlich Angst Every gehabt. fraction of seconds Jede feeling, Sekunde hat er sich Bhagavan gedacht, coming. oh, Bhagavan kommt, Bhagavan Bhagavan come kommt, just now. Bhagavan kommt Oh, jetzt. full king. Utkanta. It is written in Bhagavatam, Vishwanath Chakravarti speaking. Vishwanath Chakravarti was writing in commentary. So wie Vishwanath Chakravarti with schreibt some im Kommentar, usually with some dass desire, normalerweise, if I do wenn bhajan, du it mit is einem Wunsch impossible to meet Bhajan Bhagavan. ausführst, dann ist es nicht But the möglich, case of Dhruva Maharaj Bhagavan was zu very treffen. special case. Und Dhruva Maharaj Because war Dhruva eine spezielle Maharaj, Ausnahme. first point, is very Dhruva small. Maharaj war 5-jähriger Junge, There is so der war ganz as jung. such, there is no so much contamination. So da ist noch nicht wirklich viel Kontamination in seinem Geist, in dem Alter. As such, there is no big contamination. Only small boy, he is Kshatriya, no? Und er kommt aus der Kaste von den Kshatriyas. Resolution and strong Und faith. er hat einen I starken can get Glauben, Bhagavan. This kind of strong faith. oh, er wird Bhagavan bekommen. Though he started bhajan with this idea to get throne, to sit in the chair. Er hat so die Idee gehabt oder den Wunsch am Anfang, dass er einen größeren Thron kriegt, als wie sein Vater oder auf dem Thron sitzt. Small boy, small babies, they are playing with toy, sometimes throwing toy. But sometimes taking the doll in a lap, Aber so kissing. wie kleine Kinder mit Spielzeug spielen, manchmal halten sie das fest und manchmal werfen sie das wieder weg. Dhruva Maharaj started his bhajan with some desire to sit in the lap of father. In the seat of lap and father, not that way. The inner meaning is that he wanted to sit in the throne because father is sitting in throne. So die Bedeutung ist, Father is dass sitting in Dhruva throne. Maharaj der He wollte am not going Thron to take in sitzen. lap boy. That's Vater hat nicht den Sohn auf den Schoß genommen, Tapasisthitam. aber dann hat er sich gewünscht und hat von der Mutter den Ratschlag gekriegt, dass er Askese und Vishnu verehren soll. Dibbaratnam. Und er soll im Wald gehen und nachher mit dem Wunsch, dass er eben den Thron erreicht, What speaking? hat er dann Bhajan ausgeführt. Stanovilasin tapasisthitam. First point. Stanovilasin tapasisthitam. Tvam praptovam deva muninda gujyam. Kachan vichinna nopi dibbaratnam swamin kritartosmi baram najachi. That's mean, I already told meaning, but I will remind you. Doma speaking, though Bhagavan, I started bhajan with one desire. By the mercy of Naraji Maharaj, because Guru Kipa, this small boy, you try to understand, same small boy, Dhruva Maharaj, only 6 months before, try to understand, is a 5 years boy. 6 months before, So dieser 5-jährige Junge, 6 Monate davor, bevor er mit dem Bhajan angefangen hat, da hat er den Wunsch gehabt, in dem Thron zu sitzen vom Vater. Just 6 months. Within 6 months you can get this kind of maturity? Possible? 5 years he started bhajan, 5 years, 6 months. Within 6 months, how it was So wie ist es möglich gewesen für ihn, dass er in 6 Monaten das realisiert hat, dass das wirklich nicht das Richtige ist, nach was er da gefragt hat. So das ist bei der Barmherzigkeit von Gurudev, Guru Kripa Hi Kevalam. So Guru Kripa ist die einzige Quelle. Wenn du das ignorierst, Guru Tattva ist ein Tattva, nicht Mai Gurudev. Der Gurudev ist ein Tattva. So within 6 months, how it was possible for Dhruva Maharaj to So in 6 Monaten hat Dhruva Maharaj so einen großen Fortschritt gemacht, weil so in so einer kurzen Zeit, wer kann sich das so umstellen? So, weil jetzt hat er gesagt, er hat nach Glas gesucht, aber jetzt hat er einen Diamanten gefunden, einen Edelstein. So, du bist der Juwel, sagt er zu Bhagavan. Was soll ich jetzt machen mit der Position als König oder das? Das ist wertlos im Gegensatz zu dem. Jetzt hat er Bhagavan erreicht.
So now you see, we are going to discuss this final point, that what is the, you see the strong belief of Raghupati Upadhyay. You see the strong belief of Raghupati Upadhyay is going to, a strong belief unto a lotus feet of Nanda Maharaj is no. If I Also have der strong Raghupati faith in Nanda Upadhyaya, der hat Tag in den Vers einen starken If a Glauben cow, an Nanda you are Maharaj und unable to Krishna. bring back cow, you just take the cup and run, the cow can go automatically. Follow? Now, the main Siddhanta I wanted to speak yesterday, I like to first clarify in front of you. What is that So das Siddhanta, was Siddhanta ihr I gestern told? besprechen wollt, It is a miracle. We many times hearing that without Nandanandan Krishna, so wir haben mehrmals all, schon gehört, dass yesterday also I discussed ohne now one point. Nandanandan Krishna, You forget about that Kadambiksha, I told you. Very important incident. Jiva Goswami asking to Srivas Pandit, Srinivasacharya, Srinivas. Srinivas, can you speak the reason? So gestern hat er darüber gesprochen, über den Baum. Shiva Goswami hat Srinivasacharya gefragt, warum ist der Baum so glücklich? Und alles Vrindavan, das Mahaprabhu, separation of Krishna. fühlt der Trennung von Then Krishna. Srinivas speaking, Krishna himself wrote Und Srinivasacharya sagt, dass Krishna selber den Baum gesetzt hat. Krishna is not here in Vrindavan, from Vrindavan, he often thinking about this Kadamba Vriksha. Und er denkt von außerhalb von Mathura, denkt er auch an den Baum. So, es ist ein mentales Nähern, weil er gestern das Beispiel gegeben hat mit Schildkröte, die was die Eier leckt und dann auch mental die Eier aufzieht sozusagen. So, wenn das in der materiellen Welt möglich ist, warum sollen wir dann keinen Glauben haben, dass das Gurudev, der kann uns, auch wenn er Meilen, wenn er ganz woanders ist, oder vielleicht sogar in der spirituellen Welt, kann er uns von da aus nähern, geistig. That is the main reason. All Brajavasis, even Gomata and everybody, all Brajavasis, they are feeling strong separation. Alle Brajavasis sind in einem Ozean von Trennung. From Krishna. Whereas that Kadambapi feeling, Aber der Kadamba-Baum, der ist froh auf und glücklich. point is that when Krishna going to send Uddhavji Maharaj, I already told how you can go. Yesterday I was speaking. This Krishna way hat auch you can go. Uddhav den Weg You can gezeigt, get was für maximum Route er benefit. nehmen soll, You can meet auf with was für so Route many Leela er spots. am My meisten Leelas, what I done Benefit before, daraus I already told zieht. Brahmahat, after that Akrur Ghat. So das erste I war das told you Brahmarat, Akrura Ghat, Brahmahat, where all Brajavasis they show. Brahmandagat, dort haben die Brajavasis, denen ist dort das Goloka und Vrindavan gezeigt worden. You can go to Und von dort ist er zum Akrura Ghat gegangen, wo Akrura währenddessen Krishna und Balaram zurückgebracht hat, oder wo er zurückgefahren ist, He took bath. hat er dort ein Bad genommen. There in the Ghat, there also Krishna Balaram sitting in chariot. Und Krishna und Balaram, die sitzen dort in der Kutsche und der Kura hat ein Bad dort genommen, in der Yamuna. Und hat dort Taking bath in Ganga. Anik gechantet, sein Gayatri Mantra. Und auf einmal geht aus dem Wasser und sieht dort Krishna und Balaram. So, er sieht jetzt Krishna und Balaram in der Kutsche, aber auch wenn er im Wasser, wenn er untertaucht, sieht er auch Krishna und Balaram. So er dachte, was ist das für Druckschluss? Und nachher sieht er Vaikuntha und das nennt sich Akrura Ghat. From Akrur Ghat, you can go. Und von diesem Akrura Ghat, You'll have to go. wenn man ein bisschen weiter vorwärts geht, dort ist der lila Stali von den Jagnapatnis. Where Angiras, Rishi, all they were they. So dort haben die ganzen Rishis, sind sie
haben sie Yagas ausgeführt zur Zeit von Krishna. Und Krishna und die Kurden, die haben danach gefragt um Prasadam, haben aber nichts bekommen. Those Jagik Patan, Jagik Brahman, their house all near, that a spot is there, still there, Jagik Patni spot you can find. From there, Krishna guiding, Uddhav, then you can go and you can meet Kaliya Rath. So von dort sagt er, geh Richtung Kaliya-Rath, wo die Schlange Kaliya getötet worden ist. Das ist also ein Seiten... It's called Rath. Rath means confined water source. Confined. Wasserreservoir. Says Rath. And in sea you Das ist vom can Fluss, so manchmal ein Kind geht am Nebenfluss und das macht dann so einen See. Im Meer nennt sich das Lagune, die blaue Lagune. Wenn sich das Meerwasser ansammelt, out von See in der Nähe vom Meer. Where I fight with Kalyanag, after that I, allow him to go away from Vrindavan, that is the spot. Kaliya-Rath. I send Kalyanag to Ramanakdeep, long. After that you can go further, you can get with Gorur Govinda place. All Leela spot. Everywhere I went. All Leela spot. So, das sind die ganzen Plätze, wo Krishna seine Spiele vollführt hat. Und dort ist wieder ein Ort, da wo Sridham und Krishna hat dort gesagt zum Sridham, oh, weh zu Garuda. Jetzt spiel den Garuda, spiel den Garuda. Garuda geht dann runter auf die Knie und sagt, okay, so wie wir zum Beispiel Kinder auch das Pferdereiten nachspielen, wenn man sich auf dem Rücken hockt. So haben sie eben auch gespielt in Vrindavan. Und da haben sie halt Garuda nachgemacht. Und dann Krishna hat sich raufgehockt auf Sridham und jetzt ist Sridham und er geht wieder, fliegt wieder rüber. Govinda is sitting on the soldier of Sridham and Govinda manifests. That place, that Bhagavan is there. Gorur Govinda. Das ist der Ort dort, Garuda Govinda. Gorur Govinda you can find in the Bhagavan speaking with four hands. I appeared there. So Bhagavan sagt, er ist mit 4 Händen dort erschienen. There, after that, there is one Shatikara, we say, Sahara. It is actually named. We say Shatikara. So da ist der Ort namens Chatikara. It is actually tempo stand, bus stand with Shatikara. Chatikara ist ein Bus. It is actually Shahara. Standplatz für Busse und Autos. After that you can go further, you can meet Khadirvan, you know, where Loknath Goswami doing und dann gehst du noch ein bisschen weiter, dort kommt dann Khadirvan. Das ist die Brajavasis sind zur Kaira, wo Bakasura den Krishna oder die Jungs attackiert hat. Und das ist in Khadirvat passiert. Not your language is not applicable. They are using other language. Khairo, Khairo, Khairo. Arre, khe pello. I'm going to eat up. Khairo is Khadir. Khairo is going to eat up. So Kairo bedeutet, oh, der ist da rauf, der ist da auch, der ist da. So ein Brajavas bedeutet, Kairo. You can go Khadirvan. So, das ist das Lila mit Bakasura, es passiert in Khandevan. Very nice place. After that from Khadirvan, von Khadirvan gehst dann weiter. After that from Khadirvan, you can move further, you can meet with Pavan Sarovar. Und dort kommt dann Pavan Sarovar. Well, very nice place. Pavan Sarovar. And in Pavan Sarovar, Pavan Sarovar ist ein wunderschöner Ort. Dort kannst du ein Bad nehmen. All different pilgrimage and water there inside the water. If you like to take bath, you can take.
After that you can, from Pavan Sarovar, you can look the house Vom of my Pavan father, Sarovar kannst du dann Nanda das Bhavan. Haus sehen von Nanda Baba. From there you can watch Nanda Bhavan up in the top hill. Auf den Hügel. Eh? Follow. It is Nandishwar Mahadev. This hill is Nandishwar Mahadev. Mahadev in the form of hill going to enjoy the Leela of Bhagavan So dort ist on his back. Nandishwar Mahadev himself taking the Nandishwar form of Maharaj. Oder Nandishwar hat dort die Form angenommen von and dem Varshana, Hügel. Varshana Der actually nennt sich borrows Nandishwar. Shanu. Und dort ist das Haus Borrows von Nanda Shanu, Maharaj you know, oben. this name. This Auf hill, dem Hügel. Brahma. Und der andere Hügel ist Brahma. Brahma hat die Form angenommen von den Hügeln, wo Radharani alle Lilas nachgeht. Das ist Varshana. Varshana, der Hügel, das ist Brahma. Und Nandishvara Bharat ist Nanda Maharaj. Wir können auch dort sehen, das ist Vananda Sukha der Kunst, das ist Nandagram. Follow. Das It's ist Nandagram. And Mayapur is Gokul. Is Gokul. Das ist Nandabram und Mayapur ist Gokul. So Bhaktivinoda Thakur schreibt über all das. Da gibt uns all die Auskunft. Krishna guiding that this way you can reach the bottom, in the place of Nanda Hill. Nanda Maharaj's hill, you can reach the near. By this kind of instruction, advice, Uddhavji Maharaj going according to the advice, is going to So take Uddhav, der folgt der Route. because actually, if you calculate, you can suspect. Because of Mathura, Nandagram is not so long distance that Uddhavji So Maharaj Nandagram can ist nicht so lange Distanz, dass in Mathura ankommen kann. Not that. Because not so long distance. You start in the morning time. How we can say So reaching in the evening time? Wenn er morgen angefangen hat, die Reise, kommt er schon am Abend an. Or So. maximum 100 kilometers. How it took long time? That is the question. Wieso hat es so But lange this gedauert? Das ist eigentlich eine so lange Distanz, so dass der Zweifel kann kommen. Und die Antwort ist die, We with our materialized, dass mit materiellen Augen, with our materialized and material conception, always try to calculate. wir versuchen immer zu kalkulieren, wie viel Zeit es braucht, This way we are calculating. wie viel But Zeit this es dauert. calculating is totally obsolete. Aber die Kalkulation kann man dann nicht anwenden. Material time is not applicable here. Material time, space and matter. So materielle Material Zeit, time, Raum space and und matter. Material time, space and matter not applicable. This Materie, conception das is obsolete. Konzept I can give one ist nicht example. vorhanden in Vrindavan. Radharani Radharani zum Beispiel, ich kann ein Beispiel geben. from home, Radharani coming with all arrangement. First of all, Radharani going to where? Radharani zum Kushum Beispiel Sarovar. zum Kushum Sarovar geht. Kushum Sarovar going, na? Kushum Sarovar mean Shuman Sarovar. Das bedeutet auch Shuman Sarovar. Follow. They are going to collect flower, immediately coming to Dort pflücken sie Radharani. Blumen From und dann there, gehen sie zum Radhakund. Actually, he is taking preparation to go see, and all Sakhi, they are going to take preparation So to Radharani und go alle to Sakhis, Suryakunda. die bereiten sich vor, pflücken Blumen, um den Sonnengott zu verehren. Sonnengott ist Krishna, ist nicht der It is one kind Sonnengott. of joking. Das ist This sun god, why Radharani can worship this sun? Radharani verehrt nicht den materiellen Sonnengott. Das ist ein Betrug. So, sie will Jatila und Kotila betrügen. In the name of Surya Puja. So, sie führt Krishna Puja aus in den Namen von Surya Puja. Serve Krishna, nothing else. So, immediately after collecting flower, So, nachdem sie die Blumen pflückt haben, das ist 2-3 Kilometer weg und dann geht sie wieder, ist sofort wieder zurück in Radhakund und dann geht sie zum Suryakund, was 5 Kilometer weit ist. Nachher kommt sie wieder zurück nach Vaishana. Also wie ist das möglich? Wenn wir das kalkulieren, nachher but you are foolish, you don't know. werden wir anstehen. This kind of
conception of time, space and matter not at all applicable here. Zeitraum und Materie, das Konzept, was wir da in der Welt haben, das ist in der Welt nicht anwendbar. Eines Tages hat er gesprochen über den Sadhu aus dem Nimbarka Sampradaya. Govardhan Parikram Taddam Nandagram Barsan. I have gone to the house of that Sadhu, Bhajan Kutir. So der Sadhu, der hat auch ganz große Strecken innerhalb von einer ganz kurzen Zeit zurückgelegt. Der Name von ihm war sein Name ist Naga Baba, er ist nicht von der Naga Sampradaya. Naga Sampradaya. We are not going to speak. His name is Naga Baba. So sein Name ist Naga Baba. Naga Baba. So wie ist es möglich, dass er so eine lange Distanz macht Arati Darshan in Vrindavan, geht dann nach Govardhan und Varshana, so das halt innerhalb ganz einer kurzen Zeit. So sein Körper ist wie Wind, der fliegt. So, an ein paar Orte trinkt er was, nur Milch nimmt er zu sich. Er hockt nicht dort und nimmt Reis und Party und alles zu sich, sondern jemand, wenn ihm jemand ein Glas Milch gibt, nachher trinkt er das, opfert es zu Krishna und trinkt es und nachher geht er wieder weiter, wie der Wind fliegt er weiter. So, wenn das möglich ist, in der Welt, auch Sanatana Goswami im Alter, im hohen Alter hat er den Govardhan Parikram gemacht. We know some sadhu doing parikram for 5 days, 7 days. Oh, message. So es gibt no need of doing this kind of parikram. Leute, die What the use of doing this kind of after parikram if brauchen eine lange Auszeit, nachdem sie den Govardhan umkreist haben. Follow. Sanatana Goswami doing daily parikram. Sanatana Goswami ist täglich den Govardhan gegangen und hat Bücher geschrieben. Follow. How much time it will take to do Govardhan Parikram? Foolish. Whole day I can give. Oh, you can go and do. Viele Leute, die brauchen einen ganzen Tag, um den Govardhan zu umkreisen. Aber Siddha Mahatmas, die machen auch Bhajan, aber wie der Wind. Siddha Mahatmas gibt's. So, die legen die Strecke so schnell zurück, das kannst du gar nicht vorstellen. Wie der Wind. So, wir müssen nicht unseren materiellen Kopf verwenden, um die Dinge zu verstehen. So, speziell über Zeit, Raum und Materie, über das müssen wir nicht nachdenken. Das ist alles nicht anwendbar. Yogamaya organisiert all das. So, Yogamaya organisiert all das. Die gehen eine lange Distanz, aber die Arrangierung von Yogamaya, die macht das Ganze zu einer ganz kurzen Distanz und ist so wie Zeitreisen, so wie man es kennt hat früher, Zeitreisen. Inconceivable. You cannot. So, it is different kind of reference frame. In this kind of reference frame, we can find something going, something coming this time. So in dem materiellen Rahmen hat man eben, kennen wir Zeit, einfach okay, jetzt müssen wir warten eine Stunde, dann ist es eine Stunde und dann kann man so viele Kilometer gehen und es braucht so lang, aber das ist alles nicht anwendbar auf die spirituelle Welt. Da existiert komplett eine andere Zeitrechnung. So Uddhav, wenn man jetzt sagt, dass er lang gebraucht hat, ist nicht so, Uddhav war nicht so, dass Krishna ihm einen Auftrag gegeben hat und er muss jetzt ausführen, sondern mit ganz liebevoller
Stimmung geht er jetzt nach Braja und schaut sich die Orte an, wo Krishna seine Lilas gespielt hat. In Brajadham, everybody busy. In Brajadham, in In daytime, Brajadam, in Vrindavan ist auch jeder beschäftigt. because mainly they are, mainly they are busy with cow, na? They So, are die sind Goala, na? eigentlich Milkmen. beschäftigt mit den Kühen den ganzen Tag, weil es ja Sometimes they get in town, Hirten pasturing sein. field. Again they are coming back in the evening, afternoon time. so manchmal gehen sie They naturally raus mit den Kühen und kommen dann am Abend wieder. So, die sind immer beschäftigt mit den So Kühen. Uddhav Nitham, I can take enjoyment in different lila kshetra, take bath and So enjoy, Uddhav hat take sich water, gedacht, drink, okay, jetzt very geht an all die transcendental place. Orte und And macht it is dort good for Parikram. me if I reach in the afternoon Und dann time. I ist mean es late sicher besser, afternoon wenn time. er am But it's späten good, Nachmittag because ankommt. those, Brajavasis, they are Weil busy die with cow. Brajavasis ja sowieso beschäftigt sind Cannot meet with them. untertags. Even Nanda Baba can go, maybe gone somewhere. So Who Nanda can say? Baba kann ja auswärts sein, das weiß er nicht. With So this besser, idea, er kommt zum With this idea, zum Uddhav Sonnenuntergang, Maharaj zu gradually, der very Zeit. slowly, by so wo enjoying, sie sicher eher zu Hause sein taking werden. the pleasure of Brajadam, going to enter into Vrindavan Dham, finally going to reach Pavan Sarovar, after taking bath. So there dort in kommt er jetzt an, im Pavan Sarovar, nimmt dort ein Bad, dann schaut er auf Nandagram, das Haus vom Nanda Baba. Very happy. Und er Going fühlt to sich reach ganz the glücklich. foot- Going to reach the foot point of that, hill, and going to keep there is so many meaning. Going to keep the chariot there, So wenn er seinen Wagen dorthin stellt, the chariot, that spot, the foot of Nandishwar Parvat, miracle. Uddhavji Maharaj watching, well, all coward boys, they are coming back from, so Uddhav sieht coming jetzt, back all die from Kurdenjungen pasturing kommen field, and there is also von dust die and Felder und everywhere. alles ist Staub, wirbelt sich auf. See Und er clearly. kann nicht wirklich sehen. Because countless Ja. Alle Kühe gehen nämlich jetzt nach Hause. Und tausende von Kühen, so das wirbelt natürlich eine enorme Menge von open Staub field, auf. there's so many dust and dust. Even you cannot see anything, so dust. So dann ist nichts mehr sichtbar. First point, Uddhav Maharaj took decision this way. Why? To get the dust particle from the lotus feet of Gomata. So Uddhav wollte eben die Staubpartikel bekommen von Before die entering Kühe into und von den Vrindavan, Kühenjungen. Brajadam, he So wanted deswegen, to er hat take ein bath. Bad I genommen mean, in dem Abhishek, Staub von den Abhishek, like we are doing Abhishek of Mahadev Kuhhirten und with die milk, Kühe. with Ganga water, with ghee butter. So das ist ganz glücksverheißend. Er hat es schon gewusst. So Uddhav Maharaj took decision when they come back from pasturing field, there is so many dust. Who can say? Who can say there is not the dust particle which already touched with Krishna and Balaram? Who can say? So wer weiß, das sind sicher auch Staubpartikel, die was Krishna und Balaram berührt hat. Auch in Navadvip ist es möglich, den Staub zu bekommen von Gauranga. Wer weiß, wo der Staub ist. Vielleicht durch Zufall, durch Wind kommt so ein Staubpartikel auf deinen Kopf. Gaura nicht ein anderes Spiel in Navadvip, Gaura Gadata, so alles ist möglich. Wir müssen Glauben haben. Wir sind in Mayapur. So wer kann sagen, dass du vielleicht den Staubpartikel bekommst von Gauranga und nicht den anderen? So das war das schöne Gedanken vom Uddhav, dass er sich etwas gedacht hat. Zuerst kommt er an zum Sonnenuntergang und nachher kommen die alle heim. Und nachher die Kühe und die Kuhhirtenjungen und von den Brajavasis, die was Krishna so liebt und so gern hat, von denen kriegt er dann den Fußstaub und von den Kühen auch den Fußstaub. So mit in dem Staub ein paar Bad und Niskinjananam na brinito javat. Who's speaking? Prahlad Maharaj. Naisham matistavat Naisham matistavat urukramangram. Personal
intellect, your, you cannot reach So up to durch that deinen point. persönlichen Aufwand, wenn du deinen Intellekt anwendest und so weiter, wirst du Bhagavan nicht erreichen können. Unser Kopf kann nicht verstehen, was in Vrindavan passiert, in Vaikuntha und so weiter. Maybe little different. Oh, Gurudev is little bit. Maybe Gurudev is, have some more idea. Oh, I also know Shastra. Gurudev may be knowing little. This is our Guru Darshan. This is our Guru Darshan. I can discuss. If we cannot see Guru properly, Prabhupada speaking, never. Infinity beard you can go on doing well. Cannot reach. So ist Naishang mati stavat urukramangin spishati anarthapagamaha so mit unserem eigenen Verstand, unseren eigenen Gedanken ist es nicht möglich. So wir brauchen den Fußstab von Gurudev, aber wir dürfen Gurudev auch nicht mit materiellen Augen sehen. Sonst ist es auch niemals möglich. By the dust particle from the lotus feet of pure Guru Vaishnava. Many times I told them before you can say, Krishna speaking, I am running behind devotee. I told them this Siddhanta, you forget. Krishna speaking, I run. Krishna sagt auch, er läuft den Devotees nach, den Gottgeweihten. Warum macht er das? And dust particle run and fall on my body, and my body is the place of infinity, accommodation, infinity Brahman. My body is the only place where all infinity world is there. So, dust particle from the lotus feet of, Guru Vaishnava can come. Krishna speaking. Anubrajami aham puyayati amri renuvi. What speaking? Anugraham. Anubrajami. I am running behind a devotee. So Krishna läuft auch hinter seinen Gottgeweihten, um den Fußstab von ihnen zu bekommen. Dust particle from the lotus feet of Vaishnava can come by air and fall on my body. Krishna speaking, that's why I am always staying behind the pure Vaishnava. There is a Siddhanta. So Uddhava Maharaj, first of all, going to take bath, without which he cannot get entry even. You know, Shankar Bhagavan Mahadev wanted to enter into Rasa Leela. He was thrown, hey, go away. Trespassers will be prosecuted. Trespasser, there is no force applicable. Trespassers will be prosecuted. You cannot run. But only by the kepa, you can get into. When Mahadev, Shankar Bhagavan going to get kepa, then finally he was allowed to enter. So auch Shankar, der wollte das Rasa Leela. So wo er Kippa bekommen hat, hat er dann die Chance gehabt. Dann haben sie ihn, hat dann Massenring gekriegt und Sari und so weiter und hat Eindruck gefunden. Nicht so wie schon, dass er seinen Körper mit Asche beschmiert hat und Rashta und schmutzig. Nein, Shiva ist immer rein. Daksha Prajapati will sagen, oh, er ist schmutzig, aber durch das hat er ein riesengroßes Apparat begangen. So Shambhu ist ganz selten solche Reinheit, wo ist die zum Sehen? Finally, Shankar Bhagavan went to Mansarovar, they are going to take bath. After taking bath, going to grow Gopi bath. Gopi bath. After they're wearing clothes, everything, then going to enter into Parvati, Devi, going to arrange. But I don't know how to wear clothes. Now, going to help. Then after that, go, now we Rasa Leela. Hat dann die Form von einem Gopika angenommen und dort hat er dann Eintritt gegen das Rasa Leela. We take this advantage to discuss this point. So, Dhruva Maharaj, I mean Uddhava Maharaj, having fine conception, is going to get it. This is first conception. Second conception is that, question is that, Maharaj, you already told that there is a very painful condition all over Brajodham. You already told many times in course of discussing the Uddhava Sanbad. But how you say that So wie kann man jetzt sagen,
Uddhav Maharaj watching everything very Uddhava nice. sieht alles, First point. One question sieht can es nicht. Er sieht alles how it is positiv. possible for So die Uddhav Frage to kann watch auftauchen. all Wie ist normal, es möglich für all Uddhav alles as normal usual, zu sehen, als wie es normal as ist? usual, which we can expect at the time of Krishna Balaram. Follow. As usual, at the time of Krishna Balaram, the glamorous position of Vrindavan Dham. How possible? You just told whole Vrindavan they are feeling pain. How it is So possible? wie ist es möglich? for Vrindavan Maharaj ist to ein watch Trennungsschmerz, aber Uddhav sieht alles They are watching, ganz Brahmasis, normal they are und running, covered boys, Gomata also, die Kühe dancing und with the Gomata tail up, und alle with sind the tail. glücklich. When Gomata running with the tail up, So die running, Kühe haben immer die Schwänze nach oben, wenn and sie all, glücklich sind. we can, also here we can see, we can discuss tomorrow, how possible for Uddhav Maharaj to watch everything very glamorous. But it, So über das kann er morgen auch noch mehr sprechen. Jatite dikam janmana braja sete indira shashadatrahi. This one. Krishna is there, so all Vrindavan like fully So wenn decorated Krishna dort by ist, dann ist auch Lakshmi. Vrindavan dekoriert. And that kind durch of Lakshmi. glamour, how it is possible for Die Uddhav to watch? Schönheit, wie ist es jetzt möglich, Because we dass already Uddhav das hearing, sieht? we have been Weil wir haben ja hearing, that gehört, is dass the painful jetzt condition of Vrindavan. Braja in Whereas Schmerzen you ist, say, in Uddhav Trennungsschmerz. watching everything, there are cows dancing, there are fruits and flowers. Aber laying, Uddhav all sieht, alle nice Kühe decorated. tanzen, die Kuhhirtenjungen sind fröhlich, alles ist dekoriert This question und comes, so weiter. So, wie ist es möglich für Uddhav das so zu the sehen? answer is there. Und die Antwort You ist forget, der, I already informed you. Whole Lila, Krishna Lila, Mahaprabhu speaking to Sanatana Goswami. So- Sanatana asking how Lila is eternal. Mahaprabhu Sanatana fragt asking how Sanatan Lila is Goswami, eternal. I don't know. Mahaprabhu speaking, see. dass er eben nicht versteht die Ewigkeit von dem Lila, wenn man das Each nicht erklären Lila, kann. each Mahaprabhu Lila, sagt, suppose dass now I'm jedes talking, Lila, somewhere in some Brahmanda, now Krishna taking birth. zum Beispiel in einem Now, Lila just wird now jetzt Krishna speaking Gott Harikatha, geboren. this time, somewhere in Brahmanda, Krishna just taking birth. After the some Brahmanda, there you can find Krishna doing Kaliya Daman Lila, Kaliyona. So in einem Lila geht jetzt Gottes Kalya-Lila vor sich. Und an einem anderen, in einem anderen Brahmanda ist es Jagik-Lila. Running around. Und in dem anderen Lila, in dem anderen Brahmanda geht der Gott auf die, mit die Kühe raus, der Krishna. So in jedem Brahmanda, was für Lila, wo und wann ist es, wer kann das sagen? Chaitanya Mahaprabhu sagt das in Unendlichkeit von Brahmandas. Fast or Das infinity heißt, Brahmanda, erstes müssen wir Unendlichkeit realisieren. you can find Was das bedeutet, right now. unendliche Right Lilas. now I like to see the Leela Dambandhan, right now. Suppose Satyabhuti Muni. Satyabhuti Muni. Satyabhartamani. Namamishwaram Sachidananda Rupam Vasat Kundalam Gokule Vrajamanam Jashoda Vyolu Vyolu Kaladavamanam Vistamatyam Tatuta Gopya Namamishwaram Ishwaram Sachidananda Rupam. This Leela, So das Lila passiert jetzt auch, das ist ein ewiges Lila. Satyabhuti Muni, out of a loveful eyes watching. Satyabhuti Muni writing this Namamishwaram, this written by Satyabhuti Muni. Our all Das Guru Varga speaking, it is Damodarasta eternal Kam hat present. Satyabhadit Muni geschrieben, aber Not das ist ein Damodar ein Leela Lied, when was happened. ewig präsent ist. Actually, 5,500 years back, this day, that time, Krishna was wicked, so rather not there. Material, not the material, this material conception cannot. So ein materielles Konzept, dass man sagt, das war an dem Tag, an dem Datum, in der Woche, in dem Jahr, das ist dann nicht anwendbar. So die Lila von Krishna sind alle ewig. Die jetzt in dem Moment finden die statt in einem Brahmanda. You know, Gopal, Damodar Bhagavan. So Damodar Leela eternal. Damodar Leela can appear in front of you if you want so, if you do bhajan. So not that it is not So das Damodar Lila kann vor dir erscheinen, time, material, wenn time, du das space willst, and wenn du matter Bhajan cannot ausführst. So Zeitraum have any und influence. Cannot have. Materie, das hat da keinen Time, space Einfluss. and matter is beyond. It is beyond
It is beyond time, space and matter. So, Mahaprabhu speaking, each lila is eternal. Each lila eternal. Because in some or other Brahmanda, Sanatan, in some or other Brahmanda, maybe this lila going on. So in cyclic order, like a wheel. So das geht vor sich How I can detect, oh, it is the starting point. Follow. One cycle, rotating. in Kreisläufe geht es vor sich, in Zyklen. Oh, it is the starting point of the wheel. So, ein Lila, dann kommt schon wieder das nächste Lila, dann kommt schon wieder das nächste Lila. So, Lila is eternal with this way. Now I like to touch, and tomorrow I can explain very, actually, since we know all Lila is eternal. Lila eternal? Lila eternal? It is by the desire of Krishna. If you go reading Uttava Sangha, you can. But the inner meaning, you have to go deep. Why? There's a question. The inner meaning. So die Schriften, die kann man sich durchlesen, aber die innere Bedeutung, die kriegt man nie raus, ohne dass man Sadhusanga hat, ohne die Gemeinschaft von Sadhus. So, du kannst das lesen, aber die tieferen Punkte, die verstehst du nie aus den Schriften. Die kannst du nicht sehen. This answer. Actually, Lila eternal. Lila eternal, you know, I already told. All Lila. So, by the desire of Krishna, it is by the desire of Krishna, Yogamaya going to manifest the previous picture. Follow. Previous, I cannot speak previous, but eternal picture. Weil wir denken immer von oben und unten, aber die Lilas, die sind ewig präsent. So durch den Wunsch von Krishna ist das Lila vor Uddhav erschienen. Wenn Uddhav gleich die schmerzhafte Situation sieht, das ist nicht gut. So, besser organisiere das, dass er also ihm dann die ganzen Lilas zeigt. So die Gopikas, die quälen das Joghurt und singen. They are singing, oh, Uddhav, hearing everything, but it is not possible. From eternal world, Krishna arranged. First of all, it is desire of Krishna. First of all, I cannot show the painful situation. First, I can show, I can arrange, so that Uddhav can go and see the cloud. After that, can meet in my father, mother, gradually. Das ist alles Uddhav can develop indigestion. Es sind gewisse Stufen, dass Uddhav das auch verdauen kann. So deswegen fangen wir nicht gleich an, dass sie die schmerzhafte Situation sieht, sondern er sagt ihm ein nach dem anderen Lila aus dem Vrindavan-Lila, aus dem Krishna-Lila. Now, tomorrow I can start discussion with Nanda Maharaj and everything, how Uddhav going to reach, what was the condition, what he is watching, all I can discuss. After that, I can start the discussion. Took place in the night time, painful discussion with Nanda Maharaj and Uddhav Ji Maharaj. Follow. Naishang mati stavaduru kramanging sprishyatanartha pugamo jadartho mahihasam padarojo vishekam niskinchananam na prinito yavat vanchakalpadurusya ke pasinde bhaja pachitanang pavana bhavashnabhyo. Try to go deep into this philosophy. You can forget thirst, hungry attitude, all you can forget.